Ich fahr wie ein Traktor, recht fürs Gefühl. Ein Diesel ist fast klar und ich hab kein Geld. Ich hab nur einen Riesendusch, das ist mir nicht wurscht. Der Sigi aus dem Garten, den Fritzl aus Wien. Der schreit laut, Fritzl, hast du in der Keller was zum Trinken? Kriegelmost, und vier Kriegelmost. Am besten ist noch alle Wein. Der Most, der muss nichts kost, jo, easy. Vier Kriegelmost, und zwei Kriegelmost, drei Kriegelmost, und vier Kriegelmost. Am besten ist noch alle Wein. Der Most, der muss nichts kost. Beim vierten Krieg gefällt mir nur der Gewissensbiss. Was soll's, wenn alle Diesel der Tod verschissen ist? Fürstenfeld ist gestrichen, die große Welt, die los ist sein. Beim Fritzl sein Kölner, da gibt's für uns und auch für Wein. Hey, auch für die sowieso, was will ich da noch mehr? Vielleicht noch ein paar Krieger, vom Oster gibt es sehr. Und ich sing 5 Krieger im Oster und 6 Krieger im Oster und 7 Krieger im Oster und 8 Krieger im Oster. Am besten ist noch alle Wein, der Oster, wo's nix kost. Und ich sing 9 Krieger im Oster und 10 Krieger im Oster und 11 Krieger im Oster und 12 Krieger im Oster. Am besten ist noch alle Wein, der Oster, wo's nix kost. Vier Kriegel, vier nach Hause weg. Hoff was nur, dass der Diesel vom Traktor nicht ausgeht. Zum Glück war's mein Traktor, wo zu Hause ist. Da sehe ich plötzlich auf der Straße meine Polizist. Ich grüne nur laut, geh aus dem Weg, da ist es schon zu spät. Bei mir in Zwungschau sehe ich, dass er liegt und nimmer steht. Hey! 10 Kegel Most, 11 Kegel Most, 12 Kegel Most, 13 Kegel Most. Am meisten ist noch alle Wein, der Most, der was nix kost. Und ich sing 14 Kegel Most, und 15 Kegel Most, und 16 Kegel Most, und 17 Kegel Most. Am meisten ist noch alle Wein, der Most, der was nix kost. Und ich sing 18 Kegel Most, und 19 Kegel Most, und 20 Kegel Most, und 21 Kegel Most. Ich war schon immer spät, ist wurscht, weil's eh nix kost. Frauen, bereit den schwarzen Mund zu küssen. Ein alter Blick von Furcht durchwebt, beugt sich zu dornzerfleischten Füßen, auf denen der Himmel am Rande steht. Abseits, ob Herbst und Sonne sich trennen, liegt graues Wasser müder Einsamkeiten. Die Nacht durchzieht mit schauderhaften Längen den Trakt der Trauer, das Mal der Zeiten. Und Monde vergilben ohne zu wollen im silbermatten Glanz des Rachen. Goldene Kinder in den Mündern tollen, verfolgt von winterhaftem Lachen. Das fahle Zug zerreißt auf harten Stößen, die Reste blauer Winde sich vereinen, um zu entfliehen vor stummen Hilferufen. Und langsam beginnt die Nacht zu werden. Wo Tage nicht zählen. Das Haupt meiner Sehnsucht hältst du in freudigen Armen und wirfst es weit in den Schatten der Nacht. In einer der Falten regiert dein blutiger Hauptmann. Er nährt sich von zugeworfener Zeit und ein Mantel der Härte dient ihm zum Wohnen. Doch wird er mit dir von Tag zu Tag schwächer. Ist dies denn die Sehnsucht? Der Speerwurf in strahlende Ewig? Sie übersteigt nun von Neuem die Grenzen, wo Tage nicht zählen. Dort leben noch Sonnen im Verborgenen immer und rüsten die Strahlen.
Es gilt nun, die silberne Treppe der Träume zu brechen, die einst deine Augen in kürzeren Stunden erbaut. Ich spüre die Tat und du küsst die Angst, die mittags dein tiefes Gesicht überzieht. Dann unterliegst du dem Schweigen. Ein Nebel von Worten umsäumt deinen Rand der Gedanken. Stumm und verschlossen, wie gehobene Finger, folgst du ernsthaft der Ferne. Doch mitten im Schlage der Glocke, inmitten der Schärfe der Nacht, fällt lautlos der Kopf deines Hauptmanns unter die Trümmer der Treppe und dein Atem sucht wieder den meinen. Und die dankende Hand legt ein Wort in dein Bleiben. Minimalphilosophie. Manchmal altklug, nie neureich. Wolf im Schafspelz. In diesen Nächten, wenn der Mond füllig und blau schimmert, werfe ich ab meinen Schafspelz. Er stand mir sowieso nie besonders. Schicksal Österreich 2. Handge aufs Herz, hab mich nie mit Rühm bekleckert. Fried sei mit mir, Schwab drüber. Vernissage. Bilder hinter Glas, verschüchterte Künstler am Buffet, wo der Wein die Gedanken spült. Noch ein Brötchen, Herr Professor? Ein Gläschen Kultur zum Drüberstreuen? Und stellen Sie sich vor, der Bezirksvorsteher hat mir die Hand geschüttelt. Das Vorletzte. Manchmal wartet das Leben einzig und allein auf das Bier am Abend. Und ein Bücherei-Haiku. In jedem Regal der Bibliothek Bücher, nur das eine nicht. Schönen guten Abend, ich bin die Claudia Bitter. Ich schreibe auch Lyrik, lese heute aber Prosa, und zwar einen Text aus meinem letzten Prosaband mit dem Titel Die Welt auf meiner Haut. Einen Prosatext in leicht gekürzter Form. Wir weinen Steine. Die schweren Kanaldeckel auf den Straßen machen uns Angst. Wir weichen ihnen aus, so gut es geht. Wir benutzen jene Teile der Straße, die so weit wie möglich von den Deckeln entfernt sind. Und doch werfen wir flüchtige Blicke auf sie und verziehen unser Gesicht dabei voller Abscheu und Angst. Wir wollen schnell davonkommen, die Kanaldeckel aus unserem Blickfeld verbannen. Wir hasten weiter und schon treffen wir auf den Nächsten. Wir wollen auf keinen Fall direkt auf das dunkle, schwere Gitter treten. Womöglich noch durch die kleinen Eisenquadrate nach unten sehen. Zu oft mussten wir es mit ansehen, wie eine Dreiergruppe daherkommt. Außen zwei starke in schweren Jacken. Die Figur in der Mitte wird an den Armen fest von ihnen gefasst. Schon von weitem ist sie zu erkennen, was es mit der Gruppe auf sich hat. Die Figur in der Mitte kann nicht aus und weiß, was sie erwartet. Sie wehrt sich nicht. Sind wir so weit, Lichtenegger? Ja. Punkrock. Ich will mich doch lediglich betrinken, doch einfach nur besaufen und mich auf die bunten und grauen Gräber des toten Wiener Gemeindebezirks legen, in der Herbstsonne mich abkühlen lassen und Zigaretten rauchen, bis meine Lungenflügel das Herbstlaub schwarz färben. Oder in der guten alten Zeit leben dürfen und quer liegen im Mutteruterus, mir die Nabelschnur um den dürren, faltigen Hals legen und Selbstmord spielen. Aus dem Mutterunterleib herausgespült werden, hinaus ins 20. Jahrhundert hinein und der Hebamme ins Gesicht schweiben. Ich fühle mich so Punkrock.